Es freut mich sehr, liebe Sabrina, dass wir uns mal in Person jetzt heute sehen und dass ihr hier nach Bali gekommen seid. Nach Ja. langer Zeit, ja. Nach langer Zeit beides. Und heute geht es ein bisschen darum, dass du mal so ein bisschen erzählst, wie war so deine Reise, bis du jetzt Bali-Investorin geworden bist und hier auf Bali mit uns sitzt. Und wir fahren gleich danach noch zu unserer Baustelle, ja, zu unserem Projekt, in das du auch investiert hast. Und ich glaube, es gibt ganz, ganz viele da draußen, ja, die sich so ein bisschen fragen, wie kam es bei dir dazu? Wer bist du überhaupt? Ja, wie kommt es, dass wir jetzt hier zusammensitzen? Und ja, darum soll es jetzt heute gehen. Dann stelle ich mich doch Stell mal dich mal kurz vor, kurz genau. vor. Ja. Also, ja, hi, ich bin Sabrina, ich bin 38, ich bin ganz klassische Lehrerin für Musik und Philosophie und lebe zurzeit aber in London als Beamte auf Reisen, oder? Also, Aber ich arbeite dort an der deutschen Schule und genau. wie kamst du denn auf die Idee, in Bali zu investieren, als deutsche Lehrerin? Das war Zufall. Das hatten wir überhaupt nicht vor. Also mein Mann ist Brite und wir hatten eigentlich vor, in England was zu kaufen. Ja, und ich weiß nicht, ob sich jemand mit den Hauspreisen in London auskennt, aber wenn dem so ist, da muss man schon ordentlich für hinblättern für unglaublich schlechte Qualität. Also haben wir uns entschlossen, okay, vielleicht machen wir das noch nicht. Dann haben wir überlegt, in Deutschland zu investieren und ich muss ganz ehrlich gesagt gestehen, die Renditen sind mir da einfach mittlerweile zu schlecht für und ich bin mir sicher, es gibt immer mal gute Investitionen. Also ich will jetzt nicht sagen, dass es überall immer schlecht ist, aber ich hatte mich wirklich damit versucht auseinanderzusetzen, was für Immobilien man dort braucht. Aber auch da Schwierigkeiten wieder, da ich in England lebe. Einfach in Deutschland dann irgendwo was zu kaufen, ist natürlich auch schwierig. Ja, und das war so unsere Ausgangssituation. Also wir konnten nirgendwo was kaufen. Und dann habe ich bei Instagram, das klingt jetzt total lächerlich irgendwie. So, keine Ahnung, für eine 20-jährige Person vielleicht oder eine 18-jährige klingt das ganz normal, aber Ja. in meinem Alter ist es eben nicht so normal. Habe ich tatsächlich einfach gesehen, dass es Projekte in Bali gibt. Ich war schon mal hier vor Jahren und habe mich dann einfach angefangen einzulesen, bin über eine erste Investitionsmöglichkeit gestolpert und habe dann entschlossen, so nach so einem ersten Gespräch, das mache ich jetzt. Ich würde auf 2 Punkte noch mal ganz gerne eingehen. Punkt Nummer 1, weil sich das viele vielleicht auch fragen. Deutschland kann man ja auch in Immobilien investieren. Du hast es dir ja auch so ein bisschen angeschaut im Vergleich zu Bali. Was würdest du sagen, sind so die 3 größten Unterschiede von Deutschland zu Bali, so jetzt aus deiner Sicht? Was es dann doch für dich ausgemacht hat? Preis. Ja? Also erstes, also wenn wir jetzt mal nur aus finanzieller Sicht betrachten, Rendite. Und um ehrlich zu sein, fahre ich lieber nach Bali in Urlaub und kann ja auch mal Urlaub machen in meiner Immobilie als, keine Ahnung, irgendwo in Castrop-Rauxel. Das müssen wir wahrscheinlich rausschneiden. Ich will niemanden anfeinden. Ich komme aus Minden in Westfalen, das kann ich also sagen. Ich weiß ja, wie man da wohnt. Aber ja, es ist einfach ein attraktiver Ort tatsächlich und super für Tourismus. Also wenn in den Tourismus investieren will, Oder es auch mal selbst nutzen will, finde ich cool. genau. Ja? Ja. Ja, das heißt, man hat schon mal quasi Ferienwohnungen mit Immobilieninvestment so ein bisschen kombiniert, ne? Was schon Richtig. relativ spannend auch sein kann. Okay, und dann nimm uns mal weiter mit auf deine Reise. Dann bist du auf Bali aufmerksam geworden, ja, hast dann da investiert. Was hat dich speziell an Bali dann letztendlich gereizt oder angesprochen nach dem Ja. Gespräch? Also dann habe ich angefangen quasi, als ich über Bali gestolpert bin, mir einmal Südostasien anzuschauen. Also nicht nur Bali und es gibt ja auch nicht nur Bali in Indonesien nochmal speziell. Da gibt es richtig viele coole Optionen. Also ich will gar nicht sagen, es gibt nur Bali, aber für jemanden, der Anfänger ist, also Anfängerinvestoren, ich nenne es mal internationale Investoren. Das ist alles, da waren ganz viele super Ideen, aber für mich war es in dem Moment noch so etwas unsicher. Ich kenne die Menschen nicht, ich war da noch nie, keine Ahnung. Es gibt tolle indonesische andere Inseln, wo das bestimmt guten Sinn macht, auch zu investieren. Aber für mich hat es sich noch zu unsicher angefühlt. Und ich glaube, wenn man vielleicht fortgeschrittener ist, dann ist man auch mutiger. Aber für mich war Bali eine ganz solide Sache, weil über Jahre und schon immer, also wirklich, wenn wir auch zurückblicken, der Tourismus immer stetig gewachsen ist. Und ich glaube, deswegen war das für mich einfach super klar, dass es Bali wird und nicht, ich weiß nicht, in Thailand eine Insel zum Beispiel. Also dieser Entwicklungsstand, ne, den Bali dann einfach hat im Vergleich zu jetzt anderen Inseln. Ne? Okay. Wie bist du denn letztendlich, du hast ja dann in Bali investiert, Ja. hast ja die erste Immobilie in Bali gekauft, damals nicht bei uns. Wie kam denn dann so der Sprung zu uns zustande und was hat dich dann vielleicht auch bewogen, nochmal in Bali zu investieren? Ja, also genau, wir wollten dann investieren, aber so viel Cash hatten wir dann doch noch nicht herumliegen, um ehrlich zu sein. Und dann wurdest du uns empfohlen. Genau, so sind wir ja eigentlich vor 1,5 Jahren jetzt, glaube ich, Tatsächlich, ne? ja. Das Stimmt, ja. erste Mal in Kontakt
gekommen. Und ja, wie gesagt, jetzt das erste Mal ja auch erst in Person. Das war ja immer nur ein Zoom-Gespräch. Von London nach Deutschland. Richtig. Ne? Ja. Und unsere Gespräche waren ja meistens nie nur so 30 Minuten Business und dann Tschüssikowski. Man hat halt selbst ganz schnell gemerkt, dass wir gemerkt haben, dass so unsere Werte so übereinstimmen mit Dingen. Wir haben viel über auch Business und auch Bali gesprochen. Und um ehrlich zu sein, hat das mich dazu bewegt, da wusste ich ja noch gar nicht am Anfang, dass das schon geplant wird sozusagen. Es hat ein totales Vertrauen aufgebaut. Also ich glaube, das ist ganz wichtig, was Kundenbindung ganz klar angeht, dass man Beziehungen zueinander hat. Ja, wir machen ja keine Deals mit Marken, wir machen immer Deals mit Menschen. Und ja, ich hatte immer das Gefühl, dass du sehr authentisch warst, dass man dir vertrauen kann. Du warst sehr ehrlich, auch in anderen Bedingungen. Du hast mir auch bei anderen Sachen geholfen, was so Versicherungen und so angeht. Und ich glaube, da wir wirklich oft auch in Kontakt waren und war mir dann klar, als du dann irgendwann meintest, hey, wir haben da ein cooles Projekt, hast du interessiert? Und ich habe sofort gesagt, ist egal, was du machst, Kevin, ich bin dabei. Ja, also das müssen wir auch mal ganz ehrlich sagen. Es war nie, dass ich gesagt habe, erzähl erst mal. Für mich war das wirklich viel Kompetenz, einfach so viel Kompetenz, die du ausgestrahlt hast, auch mit Erik zusammen, das, was ihr da zusammengesetzt habt, dass mir klar war, das wird ein super Projekt, weil ich wusste, dass ihr da wirklich alles reinsteckt. Und dann kam erst das Projekt und dann habe ich das gesehen und dann habe ich gesagt, okay, ja, also immer noch bin ich dabei. Ja. Aber so war es wirklich. Also ich habe wirklich, ich habe in dich investiert. Das wird jetzt super. Ich freue mich einfach total. Okay, super. Ja. Also vielen Dank dir dafür, für die ehrlichen Worte. Das freut mich sehr an dieser Stelle. Das heißt, auch wenn man das mal generell auf so einen Anbieter transkribiert, was sind denn so Dinge, die dir persönlich dann auch, wenn du eine Investmententscheidung triffst, dann einfach sehr, sehr wichtig waren, wo du dann so ein bisschen auch im Kopf abhaken konntest? Jetzt mal unabhängig vom Persönlichen, weil dann haben wir uns ja auch nochmal über die Zahlen unterhalten. Ich habe dir das Projekt gezeigt. Und da du ja auch schon Erfahrung hattest, konntest du es ja vielleicht auch nochmal ganz anders bewerten, als jemand, der ja jetzt einfach eine schöne Broschüre sieht und sagt, oh, sieht aber toll aus, ich möchte jetzt investieren. Also ganz oben, auch trotzdem, denke ich, ist immer Authentizität. Ich glaube, das ist einfach, es ist egal, ob die Zahlen stimmen und die Zahlen super aussehen. Wenn ich ein seltsames Gefühl habe, wenn ich mit jemandem spreche, dann kann das noch so stimmen, wie es will. Man wird nicht investieren. Also ich glaube, auch wenn diese Zahlen alle wirklich gut und realistisch aussehen, können wir gleich nochmal ganz kurz drauf eingehen. Ja. Das Wichtigste ist wirklich zuerst das Gefühl, dass hier jemand da sitzt und dir nicht versucht, so dieses Get-Rich-Quick-Schemes, ne? Investiere in Bali, 50% Rendite oder irgendwie sowas. 3 Monate Bauzeit und dann ist das alles schon fertig. Ja, das gibt es alles. Aber ihr seid mit realistischen Zahlen daran gegangen. Die sind ja sogar eigentlich eher noch, also wenn man sie wirklich anguckt, stiefmütterlich. Das heißt, sie sehen ja wahrscheinlich, sie werden dann, wenn es dann umgesetzt wird, besser aussehen als das, was ihr berechnet, weil die eben den Leuten wirklich reelle Zahlen, und ich glaube gerade vielleicht auch für uns oder für mich als Lehrer, als Beamte, wir sind ja sehr eigentlich eher investitionsunfreundlich. Es wird immer gespart, aber investieren eher weniger. Und ich glaube, das ist wichtig, das gibt irgendwie einem das Gefühl von, wir haben hier eine Sicherheit. Ja, also ich glaube, das ist wirklich wichtig, gerade beim Investieren. Natürlich gibt es immer Risiko, das können wir nicht von der Hand waschen, aber das Gefühl von, hier versucht sich wirklich jemand mit der Materie auseinanderzusetzen und eher, wenn dann überhaupt, negative Zahlen zu verkaufen, ja, wo man sagen kann, ja, aber der andere sagt ja 40%. Ich glaube, das ist der Verkaufsfaktor. Also wirklich, das macht euch eben so authentisch und kompetent eben, weil man ja aufgedröselt genau sehen kann, wo geht das Geld hin, was ist angesetzt. Ich kann auf Airbnb gehen und das jetzt nachgucken, wie ist der jetzige Stand. Also wer sein Research macht, also wer investieren will, der checkt die Zahlen und sieht sofort, dass das total valide ist, was ihr da aufgestellt habt. Cool, ja. Freut mich, mega gutes Feedback. Also genau deswegen saß ich auch stundenlang vor diesen Kalkulationen. Habe Erik, meinen Geschäftspartner, damit genervt schon fast. Schick mir das zu, ja, schick mir das. Wie sind da die Preise? Also da ist viel Zeit reingeflossen. Und vielleicht gehst du nochmal drauf ein. Bei uns ist ja auch so ein bisschen, ja, so eine besondere Situation, dass wir ja in Deutschland und in Bali sind, dauerhaft, ja. Dass das vielleicht auch nochmal so ein Thema war, oder hat es für dich in irgendeiner Form eine Rolle gespielt, dass du halt hier und dort jemanden hast, der dann Ansprechpartner ist? Um ehrlich zu sein, ja. Also ich habe ja auch für die erste Investition
Das war ja auch eine deutschstämmige Firma. Und das hilft ganz viel bei, wenn man nervös ist, wenn man das erste Mal ins Ausland investiert. Klingt jetzt, ich weiß nicht, ob das jetzt blöd klingt aber es war tatsächlich so, dass man das Gefühl hatte, man hat die gleichen Werte. Also was ist einem wichtig? Menschen, wenn ich sage, ich möchte ein Haus bauen zum Beispiel, dann weißt du, was ich erwarte, weil wir beide eben aus demselben Land kommen, mit denselben Strukturen aufgewachsen sind. Das heißt nicht, dass andere Länder das nicht können oder weniger gut machen, aber es gibt mir das Gefühl von, ihr wisst ja, was ich erwarte. Ich glaube, das hilft immens. Also, und ich bin mir sicher, es gibt halt wirklich, keine Ahnung, balinesische Bauunternehmen, die richtig super gut sind, aber ich kenne die nicht und ich hätte als erstes zum ersten Mal einfach Angst, dass da unterschiedliche Bauqualitäten vielleicht auftauchen oder ähnliches. Und das ist gar keiner Persons Schuld, sondern einfach, weil die Maßstäbe unterschiedlich einfach sind und man es nicht wusste. Also ich glaube, erwartungstechnisch ist es wirklich total positiv, dass man so eine deutsche Connection irgendwie hat. Ja. Außerdem, wenn man nicht so gut im Englischen ist, auch super, weil ich auf Deutsch alle meine Fragen stellen kann, wo ich Angst drüber habe oder Sorgen, anstatt dass jemand das auf Englisch, vielleicht auch selbst nicht Muttersprache Englisch, und dann zwei Menschen, die nicht Muttersprachler Englisch sind, über Geld sprechen, das kann zu Ängsten führen. Und ich glaube, nimmt wirklich den Druck raus. Okay, dann kommen wir mal dazu, wie es dann technisch abgelaufen ist. Also wir verstehen uns ja sehr gut, wie man offensichtlich sieht. Du hast ja dann dich dazu entschlossen, bei uns zu investieren. Ja. Wie lief denn dann so jetzt aus Sicht von jemandem, der uns vielleicht noch nicht kennt, dass du einfach mal so ein bisschen beschreibst, wie ist denn so ein Ablauf dann in so einer Beratung? Über was haben wir gesprochen? Was haben wir uns angeschaut? Wir haben ja trotz dessen, dass wir uns kennen und auch schon vorher kannten durch die Finanzierungsthemen, sind wir ja trotzdem mit dir exakt den gleichen Prozess durchlaufen, wie wir es jetzt auch mit jedem anderen Kunden eben getan haben. Und vielleicht nimmst du uns da noch mal ganz kurz mit in den Prozess, vielleicht in ein paar Sätzen. Also im Prinzip haben wir die Infos erstmal bekommen. Die konnten wir uns durchlesen, so ganz klassisch Broschüren, Vorstellung des Projekts. Dann haben wir uns getroffen online und haben einmal mit dir besprochen, erstmal, was sind unsere ganzen Fragen, also was haben wir jetzt nicht verstanden, was fehlt vielleicht noch in der Broschüre, haben uns die Zahlen nochmal ganz genau angeguckt, damit wir Vergleiche hatten. Dann hattest du damals angeboten zum Beispiel auch, das war ja nur ein Gespräch jetzt von uns, weil es dann die Finanzierungsseite war, du hast sofort gesagt, Erik kann dazukommen, wenn wir Fragen haben, kann auch Erik von der Bauunternehmerseite sozusagen sprechen. Und ja, dann haben wir nochmal besprochen, quasi finanzierungsmäßig, wie wollen wir das ablaufen lassen? Also wollen wir es finanzieren lassen oder wollen wir es in Cash bezahlen? Wie möchten wir das handhaben? Genau. Und dann sind wir erst wieder zurückgegangen, haben dann eine Entscheidung getroffen. Dann wäre der Finanzierungsprozess sozusagen dann vonstatten gegangen. Genau. Und zu gucken, ob alles stimmt. Vertrag habe ich jetzt vergessen, der kommt natürlich auch. Ja, sorry, aber genau, ich weiß nicht mehr ganz genau. Ist, glaube ich, klar, ja, definitiv. Und du hast ja damals bei uns dann einen Anteil gekauft in unserem Anteilsmodell. Das hatte ich dir ja auch vorgestellt im Vergleich zu Gesamtinvestment. Erklär vielleicht nochmal aus deiner Sicht, was den Anteil dann auch damals für dich relativ interessant und attraktiv gemacht hat. Ja. Ich weiß, du hattest auch schon in Bali investiert. Ja, genau, also für uns, es war ganz einfach gesagt, ist eine finanzielle Seite. Wir hatten gerade investiert und wir hatten nicht nochmal so viel rumliegen. Vielleicht hätte ich tatsächlich sogar auch darüber nachgedacht, dann nochmal in ein ganzes Projekt zu gehen. Aber das war es eben. Ich wollte die ganze Zeit nochmal investieren, aber ich wusste, aber ich hatte nur so viel Geld. Und dieses Projekt, deswegen war das, glaube ich, so super, weil ihr habt diese Möglichkeit, also ihr bietet ja die Möglichkeit an, dass viele, viele, viele Menschen auch jetzt die Möglichkeit haben, in Bali zu investieren. Das hatten sie vorher nicht. Also nicht alle Menschen haben irgendwie 200.000 Euro oder so irgendwie unterm Bett, keine Ahnung, so. Leider nicht, ja. So falsche Generation, genau, die das noch so unterm Bett irgendwie liegen hat. Und dadurch war das halt so attraktiv. Und auch, dass man, je nachdem, wie viele Leute buchen, wird dann das Geld ja durch alle geteilt. Also man hat ja auch das Risiko ist ja noch mal ganz anders verteilt und nochmal ein sichererer Teil. Insofern, glaube ich, ist das Anteilsmodell halt wirklich super für Anfängerinvestoren. Was glaubst du denn, sind so typische Bedenken oder welche Bedenken hattest du vielleicht auch, bevor du dich mit dem ganzen Thema mal auseinandergesetzt hast, für jemanden, der sich vielleicht das hier gerade anschaut, sich noch nicht ganz sicher ist,
macht Bali für mich Sinn, hat vielleicht Bedenken im Kopf. Was sind denn so Punkte gewesen, die du vielleicht hattest und die dann vielleicht geklärt wurden? Ja, es sind, glaube ich, noch nicht mal meine Bedenken, aber ich kann dir ja mal sagen, was meine Familie so dachte. Oder das, Denn die hat gedacht, ich bin völlig verrückt. So klassische Eltern, keine Ahnung, meine Eltern sind so in den 70ern. Und dann habe ich ihnen gesagt, jo, ich investiere jetzt in Bali. Ja, also das Erste ist, ja, du bist ja gar nicht vor Ort. Also kannst nicht sehen, was gemacht wird. Wird da wirklich eine Villa gebaut oder nimmt da jemand dein Geld und dann sagt er nach einem Jahr Tschüssikowski, sind weggelaufen. Bauqualität, wer soll das Ganze denn danach managen? Dann steht die Villa da. Erdbeben, Tsunamis, Hurricanes, keine Ahnung, tektonische Platten, Oh ja, der ganze Vulkan Palette. bricht aus, alles Okay. ist weg. Ich würde sagen, die Bedenken, da gibt es ganz viele, wenn man sich welche aussucht. Und das war so von meinen Eltern sozusagen das, was erstmal kam. Und dann habe ich gesagt, ja, das sind ja erstmal Ängste, die okay sind. Man darf ja darüber sprechen. Aber ja, ich würde sagen, wer sich dann genauer mit dem Thema beschäftigt und mal wirklich in den Research geht, wird sehen, dass viele dieser Befürchtungen eben ausgemerzt werden können durch Menschen vor Ort, vertrauenswürdige Menschen vor Ort. Versicherungen, genau, Beglaubigungen, dass man wirklich etwas hat. Absolut. Und nicht irgend so ein Wisch, wo drauf steht, ja, Sabrina hat jetzt hier, dir gehört jetzt irgendwas, ein Stempel, das sie nicht lesen kann und fertig. Ja. Genau. Also ich glaube, es gibt viele Bedenken, aber die kann ich in jedem Land, die kann ich mir in Deutschland ausdenken. Vielleicht ist es dann nicht, da bin ich vielleicht auch nicht vor Ort oder die Bauqualität kann trotzdem schlecht sein. Ja. Oder Menschen, die nicht das Beste im Sinn haben für einen oder das Haus steht leer, weil kein Mieter kommt. Also ich würde sagen, wer die Probleme sucht, also der kann sich da drinnen dann, da drin so in so einer Spirale verlieren. Ja. Und ich bin immer ein Mensch gewesen, der immer eher die Chancen gesehen hat. Ich bin immer eher auf dieser Seite. Gerade die Bedenken der älteren Generation, ja, ich nenne sie auch liebevoll die Bauspar-favorisierende Generation, ja, dass die natürlich Bedenken haben. Ist logisch, ist aber auch teilweise berechtigt und sinnvoll. Ja? Das sind ja alles keine Fragen, die du jetzt oder Bedenken, die du geäußert hast, die sinnlos sind. Ja? Und da liefern wir ja auch einige Antworten drauf. Deswegen haben wir zum Beispiel heute einen langen Podcast aufgenommen darüber, wo da mal drauf eingegangen sind. Aber ja, spannend, dass du das nochmal erwähnt hattest. Und dann haben wir noch die letzte abschließende Frage, bevor wir uns jetzt dann mal hier unserer Baustelle zuwenden. Wenn du jetzt zu jemandem sprechen könntest in sagen wir mal 30 Sekunden, der sich gerade überlegt, ob es sinnvoll ist, in Bali zu investieren, was es vielleicht für Risiken gibt, was aber auch die Benefits sind. Wie würdest du das denn erklären, warum du dich letztendlich dafür entschieden hast? Du hast es vorhin schon sehr, sehr gut erwähnt, aber vielleicht fasst du nochmal in 1-2 Sätzen zusammen. Also ich würde sagen, mein erster Pitch wäre, warum nicht? Also was spricht dagegen? Gute Frage. Tatsächlich in Bali zu investieren. Ich glaube, es ist aufregend. Also tatsächlich bietet es große Möglichkeiten, die man vorher vielleicht noch nie hatte, in ein Gewerbe einzutreten oder in etwas zu investieren, also in Immobilien, Properties kam gerade nur in mein Gehirn, zu investieren, obwohl man sonst da nie einen Zutritt zu hatte und das eine Tür öffnet, mit Menschen sich zu treffen, die auch die gleichen Werte haben, denn wir sind ja eine Investorengruppe und wir haben ja auch eine gemeinsame sozusagen Community und einfach was Neues zu machen. Ich glaube, das ist eine total tolle Erfahrung, nicht nur finanziell, sie ist auch super natürlich, das kommt natürlich immer als erstes, aber auch menschlich. Ja, ich habe euch kennengelernt, man lernt die Investoren kennen, man kommt in andere Bereiche und ich glaube, das ist total wertvoll für einen, einfach auch persönlich. Cool, danke dir für das Gespräch, hat mich sehr gefreut.